Langsam, langsam, fokuslos. Ach so. Okay, los, weiter, geradeaus hoch. Direkt, genau, immer hinterher hier. Wir fahren jetzt direkt auf zu. Wenn jetzt links, links hat, ja, die Richtung ist gut. Nur hinterher. Hinterher. Jetzt noch ein bisschen links, ja. Weiter hinterher. Weiter hinterher. Da unten siehst du die Spur. Und da ist das Ende. Und dann bist du da unten das nächste Flussbett durch. Rechts-links Kombination.
200 Y rechts. Geradeaus. Ausrufezeichen. Kreuzung, links geradeaus. Tut mir leid. Mach ein bisschen weiter drüben, danke. Ja. Wieso eigentlich? Wir haben es doch abgehängt. Quatsch jetzt. 1 Minute. Wir brauchen immer so lange zum Eintragen. So, jetzt 45 Minuten Überführung. Für 11 Kilometer.